So, Feuer hätten wir mal. So, jetzt müssen wir das noch am Leben halten.
viel. So, jetzt noch ein Käfchen. Und dann geht es mir wieder gut. Ja, der wird gleich fertig sein. Herrlich. Prost, Freunde. Herrlich. Ja, das Wetter hat doch noch umgeschlagen, es regnet nicht. Ein Glück. Ja. Gut, werde ich schon langsam schauen, dass das Feuer ausgeht. Alles zusammenräumen. Und dann geht es wieder Richtung heimwärts. Ach, die Sonne. Die gibt es ja doch noch. Okay, man sieht sich später. So. Feuer ist gelöscht. Habe ich mit Wasser gelöscht quasi. Mit den restlichen Steinen bedeckt. 10 Minuten gewartet, es raucht nichts. Und jetzt werde ich mich auf den Heimweg begeben. Ein letzter Blick. Alles okay.